Alle 11 Minuten verliebt sich ein Schlingel über eine Dating-App. Doch wo finden Sie den passenden Sprecher für Ihr Projekt? Ganz genau, hier auf der Seite von sind Sie auf der richtigen Seite gelandet. Und da kommt er wieder! Er greift an, schnappt sich den Ball, er zielt auf das Tor und schießt! Ja! Tor! Tor! Deutschland ist Waldmeister! In diesem Sinne einen guten Appetit und zurück ins Studio. Ganz egal ob Hochdeutsch mit Dialekt oder Akzent. Ich leihe Ihrem Projekt sehr gerne meine Stimme. Liebe Genossinnen und Genossen, Gesundheit! Ja, es hat ja gar niemand genossen. Ihr Mike. Die hübsche Senora bei uns in Spanien, die Ferti Mercedes, ist so groß, so schön und so sexy. Hallo Sie, ja genau Sie. Kommen Sie mal etwas näher. Soll ich Ihnen ein Geheimnis verraten? Sie müssen nicht schreien oder brüllen, um Ihre Kunden zu erreichen. Sondern auf den richtigen Ton kommt es an. Wenn Sie meine Stimme für Ihr Projekt gewinnen möchten, dann freue ich mich, Ihre Stimme zu hören.